NPC-Gang gibt's, glaube meines Wissens da im Tropicraft auch nicht. Oh ja, das hat sich jetzt gelohnt. He. Die 8 Fackeln, die wir können machen, die haben es extrem gebracht. So. Nehmen wir da mal noch ein bisschen Fackeln. Oh genau, 64. Was? Nein, jetzt haben wir noch. So. Da geht's raus. Ah, da sind wir hergekommen. LOL. Da ist noch Azurite. Der hat es, glaube ich, da schon vorher gehabt. Ich habe ihn einfach nicht gesehen. So. Gehen wir da. Boah. Shit. Was ist denn mit der Höhle los? Die ist extrem verzweigt. Nehmen wir da noch ein bisschen Azurite mit. Das ist, glaube ich, das gleiche wie. Also etwas Ähnliches wie Lapis. Einfach hellblau. Das gibt es auch so häufig. Da. Nur ist es ein bisschen weiter oben als Lapis. Lapis ist ja noch gewöhnlicherweise ein bisschen weiter unten. Also jetzt von der Höhe. Also ein bisschen weiter in der Höhle. So. Habe ich es auch noch können gaxen. Da ein bisschen Azurite. Da noch ein bisschen Azurite. Da noch ein bisschen Fackeln. Da noch ein bisschen Fackeln. Da noch ein bisschen runtergumpen. Da noch ein bisschen Höhle fertig. Wir müssen dann so eine Markierung finden, wo man dann. Oh, da hat es noch eins drin. Wo man dann sieht, dass eine Höhle fertig ist. Zum Beispiel irgendwie, weiß auch nicht. Zwei Cobblestone aufeinander oben oder so etwas Ähnliches. Weil wenn man da jedes Mal in eine Höhle läuft, wo man sowieso schon lange fertig erforscht hat, dann ist das nicht so geil. Oder man könnte Singleplayer-Commands installieren und dann so, wie heisst's? So Teleportpunkte setzen. Aber das wäre dann fast wieder wie Cheaten im Multiplayer. Also Cheaten im Multiplayer. Jedenfalls wäre das etwas für Multiplayer und nicht für ein Tropicraft Let's Play. Wo geht's denn da hinterher? Oh, irgendwie ist das immer auf der gleichen Höhe und geht nicht tiefer runter und nicht tiefer runter. Und immer das Gleiche. Ah, noch ein bisschen Kohle, dort noch ein bisschen Kohle. Oh, ja, das ist mir rausgerutscht, das, ja. Eigentlich nicht, aber gleich. Gib mir Kohle. Haben wir gerade noch zurückhalten können, habe ich noch Glück gehabt. So, da noch ein bisschen Kohle abbauen, dort noch ein bisschen grabbeln. Da noch ein bisschen deine Spitzhacke auf den Kohle, aufs Kohleerz hauen. Da noch ein bisschen Kohleherz. Kohleherz, hä? Schau, ein Kohleherz. So, rabenschwarz, keine Emotionen, nichts. So ein herzloser Mensch. Ja, wenn ich merke, sind Höhlenfolgen immer extrem spannend. Hat immer so viel Spannendes zum Erzählen. Vor allem was Kohlefarmen angeht. Wo ich jetzt irgendwie da gerade keine Ahnung, wie viele ich gesammelt habe. In der einen, anderen. Aber wenigstens sorgt die Musik für ein bisschen Erheiterung. Extreme Erheiterung. Juhu, Musik, juhu. Ich bin top motiviert. So, irgendwie müssen wir jetzt wieder rausgehen. Das wird langsam ein bisschen öde da unten, wenn wir nur die Kohle abbauen. Oh, da ist noch Eisen. So. Da mal deine Axt schwingen, voll gegen den Stein. Da noch, da oben auch noch gerade, und da sowieso. Und da. Sehr schön. Da noch ein bisschen mitgenommen. Ich glaube, da müssen wir jetzt zu, oder? Wir können alles täuschen. Wow! Was ist da los? Wird jetzt gerade der Abend draussen, oder sehe ich das falsch? Wieso hat es da... Aha, wahrscheinlich ist das... Nein, das kann ja fast nicht sein. Ah doch, da ist wahrscheinlich ein Lavaball gefallen. Gerade vorher, weil der ist ja nachher nicht gewesen. Wow! Welche Scheissdreck hat mich jetzt da? Ah, das Fully Skelett. Ja, stirb. Hey! Jetzt langt es aber dann, oder? Spinni, wo bist du? Ich seh dich nicht mal. Ah, da! Ja, sag doch das. Wieso sagst du nicht, dass du dort bist, hä? Das finde ich ein bisschen asozial von dir, ehrlich gesagt. Und von dir auch, Skelett da. Hä? Ich will einfach nicht mitteilen, dass dein Kollege dort vor meinem Höhleneingang steht. Bambu, Bambu. Da siehst du ja gar nichts anderes als Bambu, wenn du da durch willst säckeln. Wow! Ey, Junges, nicht so stürmisch, hä? Es kommt jeder dran mit Verrecken, keine Angst, es kommt jeder dran. Ihr da unten wollt ihr auch noch verrecken. Warte, zuerst mal da noch ein bisschen. So, ich werde auf die Hand. Voll drauf. Ja, du auch, Spinne. Du glaubst auch noch dran. Schon auf Level 10. Können wir doch ein bisschen leveln. Ja, du verreckst jetzt auch. Stirb! Und du verreckst auch. Stirb! Oh, Iguana. Stirb! Zwei Skills. Yeah. Stirb, Skelett. Ich glaube, Skelett machen irgendwie noch eins auf Zombie-Taktik. So, hier bin ich möglichst viel und kann einen umbringen. Mit möglichst viel. Das ist ja normalerweise irgendeine Zombie-Taktik in der Höhle, habe ich gemeint. Die Blätter da sind schon cool, die da mal rumfliegen. Auch wenn es nicht HD designt sind, ist trotzdem geil. Unser schöner Schildkrötenpanzer macht sich auch gut dort. So. Dann machen wir jetzt, glaube ich, ein bisschen aus unserem Haus weiter. He? Dort nachher ein bisschen Eisenbröteln und so Ähnliches. Und da geht man ein bisschen hier tun. Eisen in den Ofen rein. Da haben wir noch 26. Easy geil. Ah ja, das ist vom letzten Ausflug. He? So, ich glaube, wir brauchen eine eigene Kiste für den Scheissdreck da. Die Frage ist nur, wo stellen wir die an? Holy Hamba, hallo. Genau, die stellen wir da an, anstatt den da. Dann können wir den da anstellen. Oder nein, machen wir anders. Er kommt weg. Er kommt da hin. So. Drei machen wir gerade. So. Dann kann man da so hinein, so in den Küchentrakt hindern. Und dann kommt dort nachher noch einer an. So, ist doch wunderschön. Ja, braucht es jetzt Zäune da oben? Ja. Dann tun wir da noch ein bisschen. Nein, zuerst müssen wir das Zeug versorgen. Das heisst, oh, die Licht kommt da rein, das kommt da rein. Das kommt hier, das kommt hier, das kommt hier. Holz kommt da hinten rein. Sandstone können wir da unten noch nicht tun. Der Poison Frog Skin kommt da unten. Was kommt auch da rein? Das kommt alles da unten. Acerate kommt da rein. Seide. Scales. So ist gut. Das heisst, wir können eigentlich da eine Doppelkiste machen. He? Holz. Holz. Und Holz. So. Ah, Doppelkiste. So, very good. Und dann können wir dort nochmal. Was machen wir dort nochmal? Eine Workbench. Ja, machen wir da nochmal eine Workbench. So, da noch ein bisschen Work. Nein. Working bin ich. Jetzt ist gegangen. Errungenschaft erzielt. Vorgeschrittenes Handwerk. Super. Cobblestone kommt raus. Und all der Scheissdreck da kommt raus. So, der kommt noch raus. Ah, kein Platz mehr. Sehr gut. Die Rüstung können wir da auch noch nie tun. Scales. Da kommt so fast Cobblestone rein. Neben der Rüstung. Zumindest kommen da Drops von den Mobs. Mob Drops. Drop Mobs. Nein, voll nicht. Wer heißt das? Genau, der Loot. Zeig mir bitte nicht, was ein Loot ist. Ja. Oh, da haben wir ja noch. Ich bin ja schon gescheit, hä? Ich habe gerade einen Nobelpreis verdient. So gescheit bin ich. Ich glaube, wir brauchen 4, oder? Da und da. Sorry, du musst weg. Jetzt noch 2. Dann machen wir jetzt so einen Beautiful Durchgang, hä? So ein Beautiful. Nein. Ach. Heute bin ich voll im Strumpf, was das Bauen angeht, hä? Na gut, das bin ich sowieso immer. Du kommst weg. Ja, very good. So. Ist das geil. Momo. Kann man anbieten, hä? Können wir da gerade noch 2 von denen noch tun. Jetzt sieht es aus wie das Tor zur Hölle oder irgendwie so ähnlich. Nein, voll nicht.